1 Million Euro als Angestellter. Ist das überhaupt möglich? Wenn ja, wie viele Jahre braucht man dafür? Meine Frau und ich investieren seit 2019 in Aktien und ETFs als Team. Unser Ziel ist es, bis 2036 die Millionenmarke zu knacken, um finanziell freier zu werden und nur noch auf Wunsch weiterzuarbeiten. Den ganzen Weg bis dahin, inklusive persönlichen Änderungen wie Homeoffice, Nachwuchs, Elternzeit, Reisen oder Autokauf, teile ich seit 2024 ganz offen hier mit dir auf YouTube. Unser aktueller Stand: 286.000 Euro in Aktien und 10.000 Euro Cash-Reserve. Und heute will ich dir über meine neueste Investition berichten, die ein massiver Baustein für unser Ziel ist. Ich zeige dir heute, welche Aktie das ist und wie ich aus diesem einem Kauf langfristig über 70.000 Euro Vermögen und 8.000 Euro Dividenden pro Jahr herausholen will. Welche Aktie das ist, wie viele Stück und zu welchem Preis ich gekauft habe und welche 3 weiteren spannenden Qualitätsaktien ich aktuell als kaufenswert sehe, erzähle ich dir gleich. So ein Content klingt für dich hilfreich und spannend? Dann lass ein Abo da, um keine Updates zu verpassen, und gib dem Video ein Like. So hilfst du, das Video auf YouTube zu verbreiten und Menschen zu erreichen, die noch gar nicht angefangen haben zu investieren. Danke für deinen Support und jetzt schnall dich an, wir rechnen uns heute reich. Alle meine Videos dienen ausschließlich Informations- und Bildungszwecken und sollen einfach als Motivation und Inspiration dienen. Also nicht vergessen, es ist keine Anlageberatung oder Empfehlung zum Kauf oder Verkauf. Von wem auch? Von einem normalen Büroangestellten? Folgende Aktie habe ich mir am 11. März geschnappt. Den US-Zahlungsdienstleister Visa. Ich habe 2 Stück zu je 267 Euro gekauft, also insgesamt 534 Euro investiert. Warum? Erstens, der Aktienkurs befindet sich etwa 20% unter dem Allzeithoch. Das erwartete KGV liegt bei etwa 23 bis 24, was deutlich unter dem historischen Durchschnitt von 34 liegt. Nettomargen von über 50%. Das Unternehmen hat meistens eine sportliche Bewertung, aber aktuell liegt sie sogar unter dem Fair Value. Und das sieht man bei Visa wirklich selten. Die Dividende liegt zwar nur bei etwa 0,8%, wird aber jedes Jahr zweistellig gesteigert. Aktien werden aggressiv und jährlich zurückgekauft, was sich positiv auf den Kurs auswirkt. Und generell wollte ich meine Position im Sektor Finanzen einfach noch weiter ausbauen. Gesamtposition: Ich bin bei Visa seit Mitte 2024 investiert und habe unsere Position nun auf über 17 Anteile vergrößert. Die Position ist mit einem leichten Plus aktuell etwa 4.700 Euro groß. Mein Ziel war es, auf mindestens 5.000 Euro zu kommen, aber solange der Kurs unter 270 Euro bleibt, werde ich gegebenenfalls noch weiter investieren. Zusätzlich habe ich einen Sparplan von 175 Euro pro Monat eingerichtet, den ich einfach laufen lasse. Ich finde, bei einem Unternehmen, das von der hohen Inflation sogar profitiert, kann man wenig falsch machen. Was bedeutet das für meinen Weg zur Million und wie soll dieses Video dich motivieren? Wenn ich eine Aktie langfristig ins Depot packe, spiele ich gerne ein bisschen mit den Zahlen rum, um den möglichen Output zu schätzen. Wenn meine 4.700 Euro Position weiterhin mit durchschnittlich 15% pro Jahr wächst, und das hat Visa in den letzten 10 Jahren mehr als geschafft, dann können daraus nach 20 Jahren über 72.000 Euro werden, ohne dass ich einen weiteren Cent einzahle. Die nächste Rechnung ist die potenzielle Dividendenrendite. Heute beläuft sich die Dividende auf winzige 0,8%. Ja, das ist nicht viel. Aber wenn sie weiterhin mit 15% pro Jahr gesteigert wird, dann darf ich mich in 20 Jahren auf eine persönliche Rendite von über 11% pro Jahr
freuen. Und 11% von 72.000 Euro machen satte fast 8.000 Euro brutto aus. Das heißt, nach 20 Jahren könnte mein jährliches passives Einkommen fast zweimal höher sein als meine ursprüngliche Investition heute. Aber klar, das ist alles Theorie und nur eine Schätzung. Aber so kann ich zumindest grob nachrechnen, was mir die heutige Investition in der Zukunft bringen kann. Und das kann ich dir nur empfehlen. Welche Aktien stehen bei mir als nächstes auf der Einkaufsliste? Diese 3 spannenden Unternehmen habe ich aktuell im Auge und würde sie eventuell nachkaufen. Und nicht vergessen, das sind nur meine persönlichen Wunschkurse und keine Anleitung, wie du es machen sollst. Aktie 1, Amazon. Hier habe ich den Kursalarm auf 170 Euro eingestellt und würde sofort weitere Anteile kaufen. Amazon ist für mich ein No-Brainer und die Bewertung ist mittlerweile so günstig wie fast noch nie. Außerdem sehe ich AWS Cloud und das Satellitenprogramm als riesige Wachstumstreiber. Aktie 2, Mastercard. Hier ist mein Kursalarm auf 420 Euro eingerichtet. Mastercard liegt ebenso etwa 20% unter dem All-Time-High und bietet, genau wie Visa, hohes Wachstum bei wahnsinnig hohen Margen. Daher will ich diese Position irgendwann auch auf 5.000 Euro aufstocken. Aktie 3, Microsoft. Das ist die Aktie, in die ich dieses Jahr bereits über 7.000 bis 8.000 Euro investiert habe. Unter 330 Euro werde ich wieder ein paar Anteile erwerben und meine zweitgrößte Position noch weiter vergrößern. Ich denke, bei Microsoft kann ich mein Geld für 20 bis 30 Jahre parken und nachts ruhig schlafen. Ausgerechnet hier sehe ich die höchsten Dividenden in der Zukunft. Wenn die Ausschüttungen weiterhin über 10% pro Jahr gesteigert werden, wird meine persönliche Dividendenrendite in 20 Jahren deutlich über 5% betragen. Und jetzt rechne mal aus, welcher Positionswert aus meinen 22.000 Euro wird, wenn die Aktie weiterhin um 20% pro Jahr wächst. Krass, oder? Falls dich meine persönliche Situation interessiert, dann hier ein kleines Update. Bei uns stehen bald große Veränderungen an, die unsere Sparrate ordentlich beeinflussen werden. Ich bin weiterhin in Vollzeit, meine Frau bezieht noch Elterngeld und wir können uns kaum beschweren. Aber im Sommer ist Schluss mit dem Elterngeld und dann wird es bei uns finanziell etwas enger. Dann steht nur noch mein Gehalt und das Kindergeld zur Verfügung. Plus bis Sommer werden wir vermutlich einen neuen Kombi suchen. Meiner Frau wird im Benz hinten mit der Babyschale nämlich schwindelig und sie mag das Auto generell nicht so gerne. Ja, es ist halt kein Neuwagen und um 2-mal pro Woche zur Arbeit zu fahren, reicht es mir vollkommen aus, aber wenn meiner Frau auf der Rückbank mit dem Baby schlecht wird, kann ich da wenig machen. Daher steht ein Autokauf bevor, was natürlich auf die Finanzen drücken wird. Das Jahr bleibt also spannend und ich halte dich wie immer auf dem Laufenden. Wenn dir dieses Video gefallen hat und du dieses schnelle Format über meine Investitionen gut findest, dann schreib es mir unbedingt in die Kommentare. Mich würde brennend interessieren, hast du die Aktie von heute auch im Depot oder setzt du auf die Konkurrenz? Lass mir ein Like da und vergiss das Abo nicht, um unsere Reise zu Millionen nicht zu verpassen. Danke dir fürs Zuschauen und deinen Support. Hier findest du noch 2 weitere Videos, die perfekt zu deiner Strategie passen könnten. Wir sehen uns im nächsten Video. Ciao, Kakao.